Jetzt gehen wir. Auf sie mit Gebrüll! Die Reiterarmee ist am Start, jetzt gehen wir gleich dem hinten nachher. Bam, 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 bam. Nehmen wir das Schwert vor. Und jetzt gehen wir Nasen schnetzeln. Oh! Aber richtig flügge. Richtig flügg sind wir unterwegs. So, wo sind ihr? Oh, dort ist einer. Dort. Dann schleiche ich es an. Nein! Was guckst du im Zeug da rum? Er merkt es noch nicht. Wir schleichen uns an. Ah! Jetzt! Jetzt! Ah! Ah, jetzt gehen wir sie schnäpseln. Jawohl, jawohl! Two kills! Wir sind Kavallerie. Yes! Yes, Kali Style, holt das Kräsli. Oh, das ist der nächste. Hä? What? Du kommst jetzt daher. Ah, was? Ah, Rössli, wir sind gefallen. Ah, schade, aber immerhin zwei Kills gerissen mit dem Pferdchen.